Nummer 3, und das Ganze machen wir ein bisschen rockig, ist der Vocal Fry bei den Stimmansätzen oder in den Worten durch. And the violent calls to silence. Und jetzt zeige ich euch mal, wie das im Gesamtbild nochmal aussieht. Another head slowly, childish, slowly taken. And the violent chorus of silence, who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family.